Herzlich willkommen, liebe Brüder und Schwestern. Wir begrüßen Sie und wir wollen gemeinsam den vierten Teil der Pfingstnovene beten. Wir beginnen mit dem Heiliggeist-Hymnus. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm herab, o Heiliger Geist, der die finstere Nacht zerreißt. Strahle Licht in diese Welt. Komm, der alle Armen liebt. Komm, der gute Gaben gibt. Komm, in jedes Herz erhält. Höchster Tröster in der Zeit, Gast, der Herz und Sinn erfreut, köstlich Labsal in der Not. In der Unrast schenkst du Ruhe, hauchst in Hitze Kühlung zu, spendest Trost in Leid und Tod. Komm, o du glückselig Licht, fülle Herz und Angesicht, dring bis auf der Seele Grund. Ohne dein lebendig Wehen kann im Menschen nichts bestehen, kann nichts heil sein noch gesund. Was befleckt ist, wasche rein, dürrem gieße Leben ein, heile du, wo Krankheit quält. Wärme du, was kalt und hart, löse, was in sich erstarrt, lenke, was den Weg verfehlt. Gib dem Volk, das dir vertraut, das auf deine Hilfe baut, deine Gaben zum Geleit. Lass es in der Zeit bestehen, deines Heils Vollendung sehen und der Freuden Ewigkeit. Amen. Halleluja. Wir beten im Gotteslob unter der Nummer 929, Punkt 4. Komm, Heiliger Geist, du Geist der Stärke. Der Stärke, sich für das Leben einzusetzen und dem Frieden zu dienen. Der Beistand, der Heilige Geist, wird bei euch bleiben und in euch wohnen. Halleluja. Komm, Heiliger Geist, erfülle die Herzen deiner Gläubigen und entzünde in ihnen das Feuer deiner Liebe. Komm, Heiliger Geist, du Geist der Stärke. Wir beten mit den Worten von Josef Weiger, Pfarrer von Schloss Zeil und auch ein Freund und Weggefährte Romano Guardinis, der auch das Weihegebet für die Diözese verfasst hat, das Sie im Gotteslob auch finden. O dreimal Heiliger, heilige mich, lebendiger Gott, beseele mich, du Blut aus Gott, verzehre mich, o naher Gott, verbinde mich, o sanfter Gott, bezwinge mich, o stiller Gott, lass hören mich. In Christi Augen zeichne mich, von seinem Glauben nähre mich, sein göttlich Leben deute mir, sein Bitterleiden schenke mir, sein Ostern lass mein Ostern sein. Wenn einmal kommt die letzte Pein, o süßes Licht, dann leuchte mir, o Hauch aus Gott, dann wehe mir, o Trost, Tröster du, dann hilf du mir, dass ich, mir selber abgeschieden, für ewig ruh in deinem Frieden. Amen. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Und der Segen des allmächtigen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes komme herab über euch und unser Land, über eure Arbeit und die Früchte der Erde und bleibe bei uns alle Zeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.